Jetzt ist es quasi soweit. Ich habe schon gesehen, dass man nicht ist. Echter Schauer. So einfach geht es. Ja, wie das eingeklappt. Willst du über die Bäume drüber? Und die Mädchen hier hochkommen. Jetzt schauen Sie mal, siehst du das? Aha. Kann schon sein. Alle macht die Bilder? Ja. Oder gib mir deine Maus, dann kann die Bilder machen. Anni, gib mir deine Maus, dann kann die Bilder machen. Läuft er mir ins Bild, Mensch. Hast du da mal was gesagt? Ja? Ja, das ist kein Fall. Das ist der mit der die Abend um 8 Uhr bis 22 Uhr. Und das ist das Ding, wenn er einen Abgang macht, dann das nächste mache ich besser. kreative Pause.
Vierte. Du musst gerne rum. Der eine da oben drin ist ja auch witzig. Kennen Sie meinen Nachnamen? Was beschnutze ich denn den Teil jeweils Andi, weil wir einen Ton nachklick machen und er einen scheiß Ton drauf hat. Und jetzt der andere. Wo ist denn die Schutzhülle? Ja, das sieht da drin. Das ist doch eine Kuhle. Ich glaube, ich bin schon mit 2 am Mittwoch, jeden Mittwoch, das ist wieder der Helikopter. Kann man das ja in der Sportreihe. Okay.